Das ist ein echter Klassiker. Was heißt I got five on it? Es geht um Drogen. Es geht nicht um Drogen, der Song ist dope. Finger weg von Drogen. Fühl den Rhythmus. Du hast es. Du hast es. Wahnsinn, sie sind schon so groß. Wusstest du, dass Gabe ein Boot hat? Captain Daddy! Das ist ein Scherz, oder? Nein, das ist kein Scherz. Es ist Viertel vor Wodka, oder? Oh ja. Wo ist Jason? Jason? Jason! Wo warst du? Ich wusste nicht, ob du dich verlaufen hast. Bleib bei mir und ich beschütze dich. In unserer Auffahrt steht eine Familie. Das sind vermutlich die Nachbarn. Was? Habt ihr etwa Angst vor einer Familie? Hi, kann ich Ihnen helfen? Sarah, zieh sofort deine Schuhe an. Wenn ihr Stress haben wollt, dann gibt es Stress. Was seid ihr für Menschen? Das sind wir. Die sehen genauso aus wie wir. Die denken wie wir. Die wissen, wo wir sind. Wir müssen weiter und immer weiter. Die hören nicht auf, bis sie uns getötet haben. Oder wir sie. Sei vorsichtig. Ich... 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 Bis zum nächsten Mal.